habe den Onkel von einer Kollegin beleidigt. Ja, ich so am Einkaufen gewesen und plötzlich kommen Nachrichten auf Facebook. Und zwar ist es so ein 50-jähriger Typ. Und nichts gegen das Alter, absolut nicht. Aber jetzt tue ich natürlich auch meinen Content auf Instagram posten. Und jetzt kennen das auch Haufen andere Leute. Und weil ich vorher auf Instagram eigentlich nur Bilder von meinen Model-Shootings gepostet habe und nicht solche Reels oder Videos wie da, ist das natürlich für viele Leute jetzt etwas Neues, weil es eine ganz andere Community ist. Und gewisse Leute kommen gar nicht klar drauf. Und dann nehmen sich wirklich ein paar das Recht raus, mich einfach zu beleidigen. Oder einfach auch so persönliche Nachrichten zu schreiben und mich einfach zu beleidigen und darzustellen, als wäre ich weiss Gott was. Und ich denke mir jedes Mal so: Alter, für gewisse Sachen checkst du nicht, dass das Unterhaltung ist. Also kann er doch voll am Schreiben wie aber peinlich, dass ich bin und was ich da mache. Plus dazu kommt, das war noch ein Gast von mir, wo ich mal im Service gearbeitet habe. Also ich kenne die Person wirklich und der Person passt einfach nicht, was ich da poste. Und nachher kann er voll her, voll fies so Sachen am Schreiben und dann hat es mir einfach wirklich hat's mir gelangt. Der hat geschrieben unter anderem ja, aber peinlich, dass ich bin und weiss Gott was. Und da habe ich zurückgeschrieben: Wegen das Einzige, was aber peinlich bist, ist, bist du, weil du bist der, der mein Content nicht checkt und es trotzdem anschaut. Und sorry, ich habe nichts dafür, wenn du einfach zu blöd bist, um irgendwie Unterhaltung zu verstehen. Plus dazu kommt, wenn es wirklich so scheiße ist, dann schau's nicht an! Und noch irgendwie etwas habe ich geschrieben, aber eigentlich lieb, ich habe einfach gerade rumgegeben. Während dem Einkaufen! Auf jeden Fall, es hat mir nicht so gepasst. Kurz drauf runter! Ich kann nicht mehr. Hat er mich natürlich entfernt auf Facebook. Dann hat er mich überall entfernt. Und ich weiss nicht, wieso nicht. Oh. Soll ich das jetzt beichten? Im Sinne von sie informieren, fragen du, hat er die Onkel beleidigt? Aber das Ding ist, dass ich hätte mich zuerst fertig gemacht. Das beleidigt habe ich für meine Verhältnisse nicht. Ich finde es schon nett gewesen. Ich habe einfach geschrieben, du bist selber ein Vollpfosten, du bist selber blöd, schau in den Spiegel. Plus dazu kommt, das ist irgendwie ein älterer Siech, der nicht mal zu sich selber kann stehen. Wisst ihr, wie ich meine? Ich stehe wenigstens zu dem, was ich bin und wie ich bin. Also, wenn du nicht mal das kannst, dann kannst du mir gar nichts sagen. Was meint ihr? Soll ich meine Kollegin informieren oder einfach sein lassen? Ich würde es einfach sein lassen, weil ich persönlich finde es nicht schlimm. Aber ich weiß ganz genau, dass er auf sie zu wird gehen. Und es wird heißen, der böse Cyril mit seinen peinlichen Videos hat ihn beleidigt. Was meint ihr? Nein, die ist auch nicht knackig. Mann, was? Die sind nicht knackig.